Konto gedeckt. Guck, ich kam von ganz allein in meinem Room. Ich sehe die Sekunden. Das ist die Speicherkarte, also 5 Stunden Video mit dieser Einstellung und 12% Akku. Weil das Mikrofon ist, glaube Nice. Oh, wir haben, oh, frantic Erweiterungen. Es ist so geil. Pandoras Box, Supercharge und Troublemaker. Welches wollen wir zuerst? Die grosse schwarze. Die grosse. What? Junge. Oh, und ich habe noch etwas lecker. Und ein Biotz ist. Oh. Ah. Erfrischend. Es hat wie mehr Spezialkarten und es gibt sogar noch einen Anti-Counter, wo, wenn du zum Beispiel vier willst nehmen, musst ziehen, einen Counter-Attack tust, kannst du nachher, wenn du Anti-Counter hast, drauf tun und dann muss er gleich die vier nehmen. Weil es der wie aufhebt. Das ist richtig nice. Man sieht richtig die neuen und die alten Karten. So geil! Das ist hure. Das ist so bezaubernd. Hab ich noch? Hallo! Du bist mehr ein Role Model. Gell? Ich habe schon einige Nervengase genossen, aber dieses Gas hier hat Nerven. Sonst ein Stück in meinem Make. Yeah, I know that you like me. No way, no way. No, it's not a secret. Mit meinem grossen Zinken. Oh yeah. Schüttel dein Haar. Ich weiß, du findest mich scheiße. Yes, baby. Alter, Mutterarsch! Erik, seine Hand! Der ist schon weg! Ah! Ich würde nochmal Erik seine Hand, aber ich nein, wie nicht. Ich werde in diesem Video noch ein paar letzte Worte festhalten. Ich weiß nicht, ob das ein Quattro ist. Was ist denn für eine? Quattro ist der Antrieb. Was ist denn für eine? Aber Flo hat immer gesagt, ich habe einen Audi Quattro. Ja, weil Und er das sieht genau so aus. Nein. Warum soll ich das erkennen, ob das kein Audi Quattro Flo ist? hat einen A4 gehabt. Der Flo hat einen A4 gehabt. Also, es ist ein Das Audi dort A4. hier war ein A3 gewesen und ein A3 Speedback. Oder Darf ich etwas Sportback, sagen? glaube Es hat nicht total, dass ich mich umschlagen muss. Weißt du, es ist nicht gut. Kannst du einfach mal froh ich. Das ist sein? einfach nicht richtig. Kannst du einfach froh sein, dass ich so ein Audi erkenne? Ich Ja. habe gesagt, das ist ein BMW. Aber Quattro ist der Antrieb, Quattro ist... Was machen die? Junge. Hallo! Hallo! Frau am Steuer, Frau, wir sind auch noch blond. Aber das ist übel geil. Oh. Bin ich ein bisschen penetrant? Nein, es geht gerade. 285. Ich weiß nicht, wie es mit dem Luft ist. Jungs, ich habe etwas für euch mitgenommen. Ich hoffe, ich kann den auftun. Ein Krop. Sieht man's? Von Frau Jerimas trinken. Also, wollt ihr in der Mitte sein oder an der Seite? Noch nicht. Du musst bitte. Komm. Ja, komm. Ist jetzt moralisch okay, drauf zu haben? Baby ist nice, sie fühlt die Vibes, hey. Ja, sie ist classy, doch ihr Herz ist aus Eis. Mix den Henny mit Sprite, Gefühle sind kalt. Ja, sie ist classy und ich hoff, dass sie bleibt. Baby ist nice, sie fühlt die Vibes. Ja, sie ist classy, doch ihr Herz ist aus Eis. Mix den Henny mit Sprite, Gefühle sind kalt. Ja, sie ist classy und ich hoff, dass sie bleibt. Yeah. Wir gehen raus in die Nacht und der Mond erscheint hell. Deine blauen Augen spielen sich immer Shade. Morir en tu interior, juro que me perdone Dios. Si estar contigo es un delito, hago mil años en prisión. Ya me dejaste Wir trinken Bier. Alkoholfrei. Hier, David. Ah, stimmt, da geht ja keine Sitzheizung. Ist das ernst? Aber ich schwöre, wenn es recht. Schon nicht, oder? Ich würde sagen, so, hey, also, Schade, was musst du machen, wenn der jetzt kommt? Auf und das Licht Was? überfahren. Oh. Also, by the way, du weißt es, wenn ich Kind klein habe, ich immer Papa! Kannst du es bitte nochmal neu machen? Ich möchte nämlich Dönerbox in der Hanghand essen. Alles gut. Schluss hat sie dann genervt, wenn ich dann nichts sage, wenn ich dann nicht von mir. Ah, Ich sofort, aber du bist nicht. Mhm. Wir sind gleichzeitig. Schluss. Oh. Oh. Jetzt geholt. Wo richtig nach? Boah, ich nicht die Nase. Sag mir, meinst du es ernst oder ist das nur Fake? We getting litty, ich setz die City in Flames. Ich setz die City in Flames, Tipsy, ich pop der Champagne. Music hab Drip in den Veins, Nightlife verpennt the day. Sie vor den Augen und ich gehe mein Way. Und sie bleibt an meiner Seite, ja, denn Shawty ist brave. Sie schmeißt